dich. Sag mal. Daher. Okay. Na, so en Trottel musst du da mal sein. Musst du da mal schaffen. Aber die aa weg. Die drei hammer dort im Inventar herin. Genau. Mücken. Wie ich sie hasse. Oh. Da hammer die Stimpacks. Da hammer das Ultra Jet her. Das hammer da her. Reduces damage received from creatures by 10%. Okay. Das is ja aa nur auf e gewisse Zeit. Das is aus einem, die Hälfte, was ich da hab, das is aus einer Mod außer. Ich weiß jetzt aber net, wie die heißt. Frag mich bitte net. Wenn ich mal dran denk, sag ich's da. Na, wir dann das Jet da her. Und die Nuka dann ma da her. Die Nuka-Cola. So. Und das dann ma mal da her. So, Mädchen, jetzt nimmst du die geile Flinten. Ich bin bewaffnet und bereit, Baby. Wo waren denn die fünf Mücken jetzt? Jetzt kenne ich keine Gnade mehr. Wenn sie überhaupt noch da sind, heißt's. Jetzt sag aber, dass die weg sind. Oder die Arschlöcher, jetzt sind sie weg. Die werden sich da gedacht haben, weißt du was? Jetzt haben wir die schon dreimal umgebracht, wieso sollen wir uns jetzt noch... Ah! Oh ja. Oh! Himmelarsch, das kann aber aa nur mir passieren. So deppert kann aa nur ich sein. Ich überleg nur grad, wie ich diese Folge nenne. Oh. Boah! Ja! mein, das ist jetzt aber ein Scherz, oder? Ich gebe nicht auf. Wie viele Mücken sind denn das bitte? Das müssen ja mindestens einmal sechs oder sieben sein. Oh, schau, schau, Alter, schau, wie viel Energie, dass ich da verlier. Wir werden uns was einfallen lassen müssen. Weil ich hab nämlich Angst, sollten wir da vorne jetzt auf Supermutanten treffen. Ich hab nämlich so die Angst, dass mir die mit anziehen, weißt? Vier sind noch. Komm! Ja! Tu irgendwas! Ich stirb gleich wieder. Ja. Du Trottel, das ist jetzt nämlich das große Problem, wenn ich jetzt nämlich aufhör, speicher, Spiel ausschalt und dann wieder neu anfang, kann nämlich sein, dass die gar nicht da sind. Die Schweine. Also ich hab das mindestens mit Ich hab jetzt mindestens mal mit sieben oder acht zu tun. Scheiße. Und unbedingt aufhören will ich jetzt nicht. Ich will das jetzt schaffen. So, lad einmal nach, Mädel. Naja, schnell speichern ist in dem Spiel nicht so besonders empfehlenswert. Jetzt gehst du mal in die Hilfsmittel rein. Was haben wir da? Ultra Jet. Da haben wir fünf Jet. Wir dann der hier mal da her. Das waren noch nicht alle. Da ist noch eine ganze Horde dahergerollt. Wo ist denn die, wo sind die Schweine? Bin mir jetzt net sicher, von wo die alle daherkommen sin. Weil wenige waren's net. Aber wie du siehst, die lassen Laukan net. Aber wie gesagt, wart ab, sollte ich irgendwann mal mit Bloodborne anfangen, das wird a Gaudi werden. Mamma mia. Okay, ich glaub, die Mücke is weg. Bist du deppert. Also 40 Minuten und fünfmal sterben, das hab ich schon lang nimmer gehabt. Ja, okay, gut. Man muss aber auch dazu gestehen, wenn du mit 2 Monaten net spielst. Ja. Ah, du gehörst ja zu die Karawanen, gell? Ja. Aha. Ach, schade. Du bist niemand. Mutantenhundefleisch. Sensor meldet feindliche Präsenz. Ach du Scheiße. Meine Freunde. Bewegung entdeckt. Seltsam. Die Empfindlichkeit meiner Sensoren muss eindeutig. Ist da jemand? Ich habe sie gefunden. Ach du Scheiße. Sicher! Arschloch. Terminiere sämtliche feindliche Lebensformen. Ach du Kacke. Unter meiner Aufsicht, bitte. Wow. Wir sind kein leichtes Ziel, Arschloch. Jetzt wär Begleiter von Vorteil. Berechne effektivsten Angriff. Ja, ich will auch berechnen, aber irgendwie bin ich halt zu deppert dafür. Eine Karawane an. Letzter Fehler. Na, auf den können wir nicht hoffen, schau. Ich hab alles überlebt, bis der Commonwealth mich angegriffen hat. Erfasse Ziel. Hoppala. Ah! Leck mich am Arsch. Auf was hab ich mich da einlassen? Scheiße. Wann ich nochmal in meinem Leben auf so a dumme Idee komm und so a Mod installier, bitte verprügel mich. Ja. Ich glaub, wir lassen das Gebiet noch a bissel, ha? Was haltst du davon? Ist da jemand anwesend? Oh Gott, ich hab doch gespeichert. Scheiße. Wir werden das anders machen. Die Empfindlichkeit meiner Sensoren. Hallo? Ja, hab dich. Sie müssen terminiert werden. Greifer an. Wir sind kein leichtes Ziel, Arschloch. Wir warten jetzt mal a bissel ab. Ah. Bitte senken Sie Ihre Waffe. Ich würd a Position suchen brauchen, wo ich den angreifen kann. Wie viel Synths waren das jetzt? Ich glaub, drei hab ich gezählt, gell? Aber du siehst ja, wie viel die aushalten, die Arschlöcher. Bewegung, da bist du. Nein. Da bist du. Man, putzig sind se ja, die Synths, gell? Naja. Bewertung: Sie müssen sterben. Zeichen festgestellt. Na, wir lassen das für heut. Ich glaub, wir werden den Charakter noch a bissel anders aufleveln müssen. Ist da jemand anwesend? Weißt du was? Taktischen Rückzug. Ich lass es jetzt da. Ich werd die zwei Episoden jetzt schneiden. Beziehungsweise diese 50 Minuten in zweimal 25 Minuten. Und in der nächsten Aufnahme. Was ist da gerade passiert? Warte mal kurz. Ich will die Erfahrungspunkte. Man gut, viele Erfahrungspunkte werden wir hier so gesehen nicht bekommen. Du hast in der letzten Aufnahme oder in dieser Aufnahme schon etwaig mitbekommen. Meine Karawane anzugreifen, war dein letzter Fehler. Verdammt! Boah. Boah, Terminator is im Anrollen, musst aufpassen. Jetzt musst du nachladen. Lad nach, du geile Sau. Depperts. Was? Alter, Alter, also so a Aufnahme, weißt du, jetzt hab ich seit 2 Monaten nix mehr. Was is das? Reduziert den Schaden beim Blocken. Geh, komm. Leck mich am Arsch, ehrlich. Schad, dass unser Charakter sich net hinlegen kann. Unter meiner Aufsicht wird niemand umgelegt. Net draufgehe, Alter. Das war echt Glück. Ja, was laufst denn davon, Depp, du? Da is ja noch einer. Oder hab ich mich verzählt? Aber ich bin so deppert momentan, dass ich mich verzählt hab, aber wahrscheinlich auch noch. Grütze, fix noch einmal. Naja. Aber wie heißt ein altes Sprichwort? Du weißt doch, wie sich ein kleines Eichhörnchen ernährt. Jetzt weiß ich aber net, wo. Wo liegt dieser Synth? Da is er. Bist du deppert. Das erste Mal seit 2 Monaten aufgenommen, dann nehm ich 53 Minuten auf oder knapp 50 Minuten und dann so ein Scheiß. Dauerverrecken. Wie weit is denn dieser eigentliche... Ja, der is da unten. Scheiße. Malden Center. Wisst ihr was? Wir wollen ja eh leveln. Wir werden uns in den nächsten Aufnahmen, genau, die Episode werde ich schneiden, auf zweimal. In der nächsten Aufnahme gehen wir hier runter und wenn wir da fertig sind, gehen wir da rein. Das wird lustig, das wird lustig und es wird noch lustiger. Das heißt, ich werde dauersterben. Richtig. Baumwollgarn, was haben wir da? Nix. Warte. Vielleicht haben wir irgendwo Vielleicht haben wir da irgendwo etwas, was uns behilflich sein könnte. Ich weiß, da oben sind Ghule. Entschuldigung, dass es jetzt grad leise war, aber der Stift hat jetzt grad in die Hose geschrieben. Warte mal, ich hab eine Idee, ich hab eine Idee. Bevor ich den ganzen Scheiß jetzt da beend. Das brauchen wir jetzt nicht. Boah, das hört sich wieder, dieses Geknurre, das hört sich richtig zum Anscheißen an. Ich mein, ich brauch eh lang, bis ich mir mal ein bissel so im wahrsten Sinne des Wortes anscheiße. Aber das war jetzt, puh. Hundehalskette, naja, da können wir unseren Charakter ein bissel im Zaume halten. Aha. Und selbst wenn ich am Mandel spielen tät, tät ich mich übers Mandel lustig machen. Quält's mich net. Gegner sind keine in der Nähe, gell? Nein. Passt. Also das mit dem Überlebensmodus, das war die dümmste Idee, die ich je gehabt hab. So viel steht einmal fest. Eine noch dümmere Idee gibt's nimmer. Und ich will Bloodborne auch noch spielen. Toll. Kenny, du bist. Au. Kenny, du bist der Beste. Du bist so gut. Wow. Scheiße, was war das? Gehörst du mir, Mann? Wichser! Du lebst noch, Mann, oh Mann. Ja, da staunst du, wa? Knochen, Glas, werden wir brauchen. Ich schau nämlich nur schnell da auf die Werte. Können wir alles nicht brauchen eigentlich. Lifestyle-Magazin. Mein Lifestyle Vulkaner. Warum nehmen wir's auch nicht mit? Was ist das? Kampfgewehr? Gern. Einen nackten Schrank, einen Aktenschrank. Was ist da drin? Splittergranaten? Was hast du alles zum Anbieten? Uhrzeug, nö. Raider Chest Piece, na, bla bla bla. Stimpack. Zigaretten bringt Stoff und es jagt. Ja, nehmen wir mit. Glaub nicht, dass ich das Schloss knacken kann. Ja. Können wir das wenigstens knacken? Toll, Kenny. Toll, Kenny. Du bist so gut mittlerweile in Fallout 4. Wow. Du stellst dich an wie der erste Mensch. Oder wie e Kuh vorm neichen Tor. Geschafft. Okay. Das Schloss sieht stabil aus. Ja, aber weil du auch nicht stabil bist. So, da. Ich hätt gesagt, wir beenden diese Stunde hier, diese traurige. In der nächsten Aufnahme machen wir, wie ich schon gesagt hab, die U-Bahn-Station und von der U-Bahn-Station geht's dann weiter ins Krankenhaus und beschäftigen uns dort mit den Supermutanten. Das wird sicher lustig. Jetzt macht's euch auf ein Dauersterben gefasst von mir. Bis zum nächsten Mal und ich hoff, du hast jetzt ein bissel Spaß gehabt an dieser Stunde. Baba dabei.